السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود Der verheißene Messias ﷺ hat den Sinn seiner Ankunft mit 5 Gründen erklärt, und eine dieser Säulen seiner Ankunft ist die Publikation von Flyern und Broschüren. An einer Stelle sagt der verheißene Messias ﷺ, um den Menschen die Botschaft zu übergeben, habe ich beschlossen, 40 Flugschriften zu veröffentlichen, damit am Tage des jüngsten Gerichts durch Gott bezeugt wird, dass ich für jene Sache, für die ich geschickt wurde, dass ich diese erfüllt habe. Und diese Broschüren und Flugschriften waren nicht einmalige Publikationen, sondern wenn man sieht, dann hat der verheißene Messias ﷺ schon vor seiner Bekanntgabe der verheißene Messias ﷺ zu sein, bis zu seinem Tode, sehr viele Flugschriften veröffentlicht. Diese sind auch veröffentlicht worden und sind ein Schatz, ein spiritueller Schatz in der religiösen Literatur. Er empfand einen Schmerz dafür, dass sowohl Muslime als auch Christen und andere Religionsangehörige seine Botschaft empfingen. Er war alleine in seiner Mission und machte diese Arbeit völlig auf sich alleine gestellt, und es gibt große Bücher, die der verheißene Messias ﷺ geschrieben hat. Doch nicht nur dies, sondern sein Schmerz für die Menschheit und für den Dienst an die Menschheit bezeugen auch die kleinen Flugschriften, die er veröffentlicht hat. Er war stets bemüht um die Rechtleitung und Reform der Welt und empfand einen Schmerz, und diesen Schmerz aufrecht zu erhalten und weiterzuführen, das ist die Pflicht der Anhänger der Jamaat des verheißenen Messias ﷺ. Deswegen sollten wir uns immer mehr darum kümmern. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu sagt über diesen Schmerz des verheißenen Messias ﷺ und über seine unaufzuhörende Arbeit, sagt der zweite Kalif, dass das Beispiel des verheißenen Messias ﷺ vor unseren Augen ist. Obwohl er krank war
und erschöpft war, schrieb er Tag und Nacht und schrieb Flugschriften, und die Menschen waren erstaunt über seine Arbeit. Er schickte eine Flugschrift nach der anderen, und bevor die Wirkung der ersten Flugschrift völlig entfaltet war, kam schon die zweite Flugschrift, und die Feinde konnten gar nicht mithalten, bis hin zu der Tatsache, dass einige Leute sogar sagten, dass eine Flugschrift zu verfassen würde ihm schaden, doch er kümmerte sich nicht darum und sagte stets, dass das Eisen immer heiß sein muss, um es zu formen, und ein Eisenschmied muss das Eisen immer heiß und brennend halten. Und die Gegner schrien auf und waren aufgewühlt in ihrer Gegnerschaft, aber trotzdem arbeitete er Tag und Nacht weiter, und also Muslim sagt, das ist der Weg zum Erfolg. Wenn wir diesen Weg beschreiten, können wir erfolgreich sein. Man sollte sich nicht darum kümmern, wie groß die Gegnerschaft ist. Denn wenn die Gegnerschaft groß ist und man ständig Flugschriften verteilt, dann hat das eine große Wirkung. Dann sagt Hazrat Muslim über das Zeitalter des verheißenen Messias al-Islam. Er sagt, dass das Zeitalter des verheißenen Messias al-Islam davon geprägt war, dass Flugschriften veröffentlicht wurden, um die Botschaft zu verbreiten, und innerhalb von 2, 3, 4 Seiten wurde die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam verbreitet. Und diese wurde mit einer großen Anzahl veröffentlicht, und eine große Anzahl bedeutet für die damalige Zeit mehrere tausend. Manchmal waren auch 10.000 Flugschriften veröffentlicht worden. Aber für die heutige Zeit ist ja unsere Gemeinde, sagt das Muslim um ein 20-faches gestiegen. Deswegen müssen wir 50.000 oder 100.000 Flugschriften verbreiten, und dann werdet ihr sehen, wie diese Flugschriften die Menschen zu sich ziehen werden. Wenn man im ersten Jahr 12-mal Flugschriften veröffentlicht hat und jetzt nur 2, 3 Mal im Jahr macht und man 2 bis 3 oder 4 Seiten veröffentlicht, aber Hunderttausende mit einer Auflage von Hunderttausenden dies macht, dann werden die Menschen sehen und es wird eine Bewegung stattfinden. Vor 3 oder 4 Jahren hatte ich, sagte Sudan Waridullah al-Aziz, die Jamaats angewiesen, dass sie 1-, 2-seitige Flyer für Tabligh-Zwecke verteilen sollen, und ich hatte ihnen auch einige Ziele gegeben, dass das in Hunderttausenden passieren soll, damit die Botschaft des Islams, die schöne Botschaft des Islams für die Welt sichtbar wird, damit sie die Botschaft bekommt, was die Wahrheit des Islam ist, damit die Welt die Botschaft bekommt, was die Botschaft des verheißenen Messias Islam ist, und dass Allah in dieser Zeit den verheißenen Messias Islam geschickt hat, um noch ein weiteres Mal den Islam wieder zu beleben und die Schönheit des Islam in der Welt zu etablieren, damit die Welt davon erfährt, dass auch heute Gott vorhanden ist, der mit seinen geliebten Menschen spricht und sie von dem Übel des Teufels befreit, indem er seine Gesandte schickt und indem er seine heiligen Menschen schickt. Die Jamaats, die in dieser Hinsicht gearbeitet haben, durch die Gnade von Allah, haben große, schöne, positive Resultate hervorgebracht. In Spanien habe ich Jamia-Studenten geschickt, um diese Arbeit zu erledigen, und sie haben diese Arbeit getan und ungefähr 300.000 verschiedene Flyer verteilt. Genauso sind die Schüler und Studenten der Jamia Kanada beauftragt worden, in den spanisch sprechenden Ländern von Lateinamerika diese Flyer zu verteilen. Auch in Mexiko haben sie das getan, und durch die Gnade von Allah haben sich neue Wege des Tablighs geöffnet, und wir haben auch viele Badges bekommen. Dafür muss jedes Mal eins nach dem anderen ein Flyer kommen, und man sollte diese Arbeit fortsetzen, anstatt dass man große Bücher verteilt. Über Broschüren und Flugschriften, wie dies sein soll, sagt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, dass einige Menschen möchten, dass sie ihre eigenen Flyer veröffentlichen. Und sie selbst möchten dazu beitragen,
Also Muslim Anhu sagt dazu, es sollte sein, dass die Flugschriften, die die Zentrale veröffentlicht, dass man diese weiter verbreitet und dass man die Auflage dessen erhöht, anstatt selbst Flyer zu verteilen, denn man möchte seinen eigenen Namen, Menschen möchten ihren persönlichen Namen dort stehen haben und das ist eine Krankheit und der verheißene Messias al-Islam sagt darüber, hat darüber eine Geschichte erzählt. Also Muslim Maud sagt, dass der verheißene Messias al-Islam darüber auch immer eine Geschichte zu erzählen pflegte, dass Menschen immer ihre Selbstprojektion und Selbstprofilierung in den Vordergrund stellen wollen. Der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, dass es eine Frau gab, die einen Ring herstellen ließ, aber keine Frau zeigte sich beglückt über diesen Ring und eines Tages legte sie Feuer in ihr Haus und als die Menschen sich versammelten, sagte sie, nur dieser Ring ist übrig geblieben und alles andere ist verbrannt. Und jemand fragte, wann hast du dies machen lassen? Sie sagte, wenn du das vorher gefragt hättest, dann wäre das Haus gar nicht verbrannt. Der verheißene Messias Islam hat dieses Ereignis genannt und also Muslim Maud sagt, Selbstprofilierung und Eigenliebe ist eine Krankheit, die so stark ist, dass sie den Menschen auffrisst und verbrennt. Auch in anderen Dingen, wenn man Egoismus und Selbstprofilierung und Selbstberühmtheit in seinem Kopf diese Krankheit hat und der Mensch sich dahingehend bemüht, dann wird dies keine Früchte tragen, sondern wird nur Schaden hervorrufen. In dem Feld des Tablighs sind durch die Gnade von Allah, durch die Segnungen von Allah große Felder geöffnet worden und wenn jemand individuell Flugschriften veröffentlichen möchte, dann kann er auch keinen großen Erfolg haben. Aber nichtsdestotrotz sollte man nicht sich selbst profilieren in seiner Umgebung, auch wenn jemand eine gute Absicht dahinter hat. Es gibt auch Leute, die eine gute Absicht dahinter haben, nicht sich profilieren wollen und selbst etwas veröffentlichen möchten. Wenn das eine gute Sache ist und sie gute Inhalte haben, dann sollte man das verbreiten, dann sollte man das ausbreiten. Deswegen sollten, wenn das nützlich ist und jemand gute Ideen hat und bessere Flugschriften vorbereiten kann, welche sehr schön sind und geschmückt sind und gute Inhalte besitzen und auch eine gute Aufmachung haben, dann sollten sie das dem Nizam-e-Jamaat zur Verfügung stellen und das Nizam-e-Jamaat sollte dies veröffentlichen. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu, ich möchte einige Zitate des zweiten Kalifen, also Muslim Maud radhiyallahu anhu, vorlegen über den verheißenen Messias al-Islam oder einigen Gefährten des verheißenen Messias al-Islam, die von verschiedener Natur sind. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt an einer Stelle, als die Shuhada von Afghanistan mit Steinen beworfen wurden, hatten sie keine Furcht, sondern sie waren standhaft und empfingen diese Steine mit Standhaftigkeit. Und als die Steine wie ein Regen über sie niederprasselten, waren es Sahibzada Abdul Latif Shahid und seine Freunde, die sagten, O Gott, habe Erbarmen mit diesen Menschen und gebe ihnen Rechtleitung. Wenn der Mensch eine große Liebe besitzt, dann verändert er sich vollständig und in seiner Rede kommt eine Wirkung und sein Gesicht strahlt ein Licht aus, welches andere Menschen zu sich zieht. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, ich kann mich daran erinnern, dass zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam hier in Qadian Tausende von Menschen kamen und als sie das Gesicht des verheißenen Messias al-Islam sahen, sagten sie, dass dieses Gesicht nicht das Gesicht eines Lügners sein kann. Sie hörten kein einziges Wort aus dem Mund des verheißenen Messias al-Islam und waren bereit, an ihn zu glauben, allein aufgrund seiner Ausstrahlung. Und wir sehen auch heute diese Beispiele. Ich bekomme viele Briefe, in denen es heißt, dass als wir das Foto des verheißenen Messias al-Islam sahen, waren wir sofort bereit zu sagen, dass das nicht das Gesicht eines Lügners sein kann und wir waren bereit, das Bad zu machen und der Jamaat beizutreten. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt weiter, der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, dass es 3 Arten von Menschen in unserer Jamaat gibt. Ich habe oft
Also Muslim Maud sagt, ich habe von Verheißenen Messias Islam oft gehört, wie er sagte, dass es dreierlei Art Menschen in unserer Jamaat gibt. Zum einen jene, die meinen Anspruch verstanden haben und darüber nachgedacht haben und Ahmadis geworden sind. Damals war der Zustand des Islams sehr düster und die Muslime hatten überhaupt keine Rechtleitung und Führung. Deswegen gab es verschiedene Gemüter. Und diese Gemüter, diese verschiedenen Gemüter haben den Verheißenen Messias und die Jamaat gesehen und ihn akzeptiert. Und unter diesen Gemütern gibt es dann solche, über diese Angewohnheiten spricht der Verheißene Messias, dass es 3 Gemüter und 3 Arten von Menschen gibt. Die erste Art sind jene, die meinen Anspruch verstanden haben und darüber nachgedacht haben und Ahmadis geworden sind. Sie wissen, was der Grund meiner Sendung ist und sie kennen und wissen, dass sie Opfer erbringen müssen, wie die Gemeinden und Jamaats der vergangenen Propheten und Gesandten, müssen sie auch Opfer bringen. Aber es gibt auch andere Leute, die zum Beispiel durch Hazrat Maulvi Nuruddin radiallahu anhu in unsere Jamaat eingetreten sind. Sie kennen nicht meinen Anspruch und den Grund meiner Sendung, sie sind nur Ahmadis, weil Hazrat Maulvi Nuruddin radiallahu anhu das Bait an der Hand des Verheißenen Messias Islam gemacht hat, weil er sein Lehrer war. Also der Verheißene Messias sagt, er war sein Lehrer und sie empfanden ihn als einen guten Menschen und sagten, wenn er Ahmadi ist, sollten wir auch Ahmadi werden. Der Verheißene Messias Islam sagt, ihre Bindung zu unserer Jamaat besteht aufgrund von Hazrat Maulvi Sahib. Über meinen Sinn und Zweck der Ankunft wissen sie nicht und haben sie nicht verstanden. Dann, sagt der Verheißene Messias Islam, gibt es eine dritte Art von Jugendlichen, die einen Schmerz in ihrem Herzen für die Muslime hatten, aber als Volk, aber nicht als Religion. Sie wollten als Volk den Muslimen ein Gesicht geben, aber sie hatten nicht einen religiösen Schmerz. Sie wollten einfach ein nationales Gefühl entwickeln, dass es eine Nation und ein nationales Gefühl der Muslime gibt. Solche Menschen haben auch sich der Jamaat angeschlossen und danach haben wir gesehen, dass als diese sahen, dass die Jamaat sich eigentlich mit der Religion und mit der Theologie beschäftigt haben, sie sich von der Jamaat entfernt, auch während des zweiten Kalifat haben sie sich von der Jamaat entfernt. Auch heutzutage gibt es eine Emotion in den Jugendlichen und einen Eifer und viele Jugendliche versuchen auf falsche Art und Weise sich verschiedenen terroristischen Organisationen anzuschließen, weil sie denken, dass sie ein nationales Ehrgefühl besitzen und ein nationales Gesicht haben möchten und sie wollen eine Stärke demonstrieren. Oder sie sagen, dass es eine Gruppe geben sollte, welche die Muslime als Nation verkörpert, aber sie wissen nichts über Religion und Glauben. Und viele Berichte, die kommen aus Irak und Syrien, zeigen, dass das solche Menschen sind. Ihre Aufgaben haben nichts mit Koran und Hadith zu tun. Und wenn man sie darauf hinweist, sagen sie, wir haben überhaupt keine Ahnung von Koran und Hadith. Das, was uns gesagt wurde, ist etwas anderes. Und wir wollen ein Ehrgefühl, ein nationales Gefühl entwickeln. Und das ist ihr Sinn und Zweck. Im Namen des Islam wollen sie dies tun. Es gibt solche Menschen, die das tun möchten. Wie dem auch sei, der verheißene Messias Islam sagt, dass es Menschen gab und gibt, die das Gefühl eines Volkes haben, dass es verschiedene Organisationen gibt, damit es verschiedene Schulen gibt, die als Volk geführt werden. Aber der verheißene Messias sagt, da für sie es unmöglich war, innerhalb der normalen herkömmlichen Muslime dies zu tun, haben sie sich beschlossen, sich uns anzuschließen, weil sie in uns eine Organisation sahen und sie möchten durch uns verschiedene Abschlüsse machen und sie denken, dass unsere Gemeinde nur eine Organisation ist und sie glauben nicht, dass wir eine Religion sind. Und sie haben andere Ziele. Und die Mittel zur religiösen und Glaubensstärkung sind ganz andere als ihre Mittel, die zum Beispiel Organisationen verwenden. Organisationen, sagt der verheißene Messias Islam, gehen anders voran und Religionen und Glaubensgemeinschaften gehen anders voran.
Für Glaubensgemeinschaften ist es wichtig, dass die Menschen hohe moralische Werte besitzen, dass sie Opferbereitschaft entwickeln, dass in ihnen das Gefühl der Opferbereitschaft entsteht, dass sie beten, damit sie an ihrer Spiritualität arbeiten, damit sie fasten, damit sie ein Vertrauen auf Gott entwickeln, damit sie gehorsam gegenüber Gott sind und versprechen, immer gehorsam zu sein. Wenn wir dies tun, sagte der verheißene Messias al-Islam, werden wir in den Augen der Welt als Verrückte gelten. Doch in den Augen Gottes werden wir solche Menschen sein, die so viel Wissen besitzen wie kein anderer, und wir werden die vernünftigsten in den Augen Gottes sein. Im Heiligen Koran heißt es, wenn Muslime finanzielle Opfer erbringen, dann sagen die Heuchler, schaut auf diese verrückten Muslime, was sie machen. Sie verschwenden ihr Geld und geben es dahin. Sie haben überhaupt kein Verständnis dafür, wo ihr Geld aufgewendet werden sollte. Genauso, wenn sie ihre Zeit opfern, sagen die Heuchler, das sind verrückte Menschen. Sie verschwenden und vergeuden ihre Zeit. Wie wollen sie denn voranschreiten und Fortschritte machen? Quasi sind die Muslime entweder verrückt in ihren Augen oder sie werden als unvernünftige Menschen bezeichnet. Das sind die Namen, sagt der verheißene Messias al-Islam, die sie den Muslimen gegeben haben. Aber schaut, dass genau diese Verrückten und diese unvernünftigen scheinbar Menschen die Lehrer und Professoren der ganzen Welt wurden. Der verheißene Messias sagt, wenn unsere Jamaat nicht auch diese Verrücktheit erlangt, das heißt eine Verrücktheit, die in den Augen der Heuchler und Kuffar als verrückt gelten, und solange unsere Jamaat nicht diesen Wahnsinn annimmt, den die Kuffar als Wahnsinn bezeichnen, solange kann unsere Jamaat niemals erfolgreich sein. Wenn ihr wollt, wenn ihr lügt, wenn es euch bedürft, und wenn ihr betrügt andere Menschen, um euch einen Vorteil zu verschaffen, und wenn ihr clever und schlau seid und andere Menschen betrügt, und wenn ihr, um euch etwas Gutes zu tun, üble Nachrede praktiziert und dann noch die Hoffnung habt, dass ihr erfolgreich sein werdet, dann sollt ihr wissen, dass ihr niemals jenen Erfolg haben könnt, den Gott verheißen hat, dem verheißenen Messias al-Islam. Diese Sachen, sagt Hazrat Muslim Maud, können vielleicht in weltlichen Organisationen zum Erfolg führen, Betrug und üble Nachrede und dass man anderen mit Ellenbogen begegnet, aber im Glauben könnt ihr keine Segnungen in diesen Dingen erlangen, sondern ihr werdet den Fluch Gottes auf euch laden, wenn ihr dies tut. Deswegen sollt ihr hohe moralische Werte erlangen und euch in Spiritualität weiterentwickeln. Das sind die Vorzüge einer religiösen Organisation. Jeder Ahmadi sollte also seine Treue und seinen Rang an Spiritualität immer versuchen zu erhöhen und zu erweitern. Dann erzählt Hazrat Muslim noch ein Ereignis aus der Gründung von der Talimul Islam High School, und er sagt, dass es eine Zeit gab, als das Talimul Islam College begann, gab es Menschen, die sagten, dass wir 100.000 Rupien brauchen und 100.000 Einkommen brauchen, damit diese Schule weitergehen kann. Und es gab große Pläne mit Hunderttausenden von Rupien. Also Muslim Maud sagt, es gab jene Zeit, als es uns schwierig erschien, solche Klassen zu führen, und in Qadian gab es eine Middle School der Arya, der Hindus, und unsere Schüler gingen zu Beginn dort hin, und die Arya-Lehrer begannen Vorträge zu halten, dass ihr niemals Fleisch essen sollt, weil die Hindus kein Fleisch essen, und dass es ein Unrecht sei, Fleisch zu essen. Und sie kamen mit solchen Vorträgen, die einen Angriff auf den Islam darstellten. Und als die Schüler von der Schule nach Hause kamen, erzählten sie von diesen Vorwürfen. Und es gab eine Grundschule, sagte der Muslim Maud, in Qadian, wo auch viele Hindu-Lehrer unterrichteten und dieselben Dinge den Schülern beibrachten. Als ich, sagte der Muslim Maud, ging dort auf die Schule, um dort zu lernen, als ich auf diese Schule der Regierung ging und ich dann mittags das Essen bekam, ging ich raus, unter dem Baum setzte ich mich hin und wollte dort essen. Ich weiß genau, dass an dem Tag Leber gekocht wurde, und diese wurde mir zugeschickt, und mir Umar Din Sahib
Marhum lernte auch an dieser Schule, ging auch zu dieser Schule, aber er war in einer höheren Klasse und ich war in der ersten Klasse. Als ich essen wollte, kam er zu mir und sagte, also als er mich sah, sagte er, wie, willst du Fleisch essen? Obwohl er ein Muslim war. Der Grund ist, dass die Arya-Lehrer ihm beigebracht hatten, dass Fleischessen Unrecht und Frevel sei. Ich hörte das Wort Maß, also Fleisch, das erste Mal von ihm und Haut. Ich wusste nicht, was er damit meint, dass er Fleisch meint. Ich sagte, das ist doch Leber. Und er sagte, Maß, also Haut wird als Fleisch bezeichnet. Und ich hörte von seiner Zunge dieses Wort. Und ich hörte dies auf eine Art und Weise, als ob Fleischessen etwas ganz Schreckliches wäre und man sich davor schützen sollte. Die Arya-Lehrer pflegten solche Vorwände hervorzubringen und die Schüler kamen nach Hause und erzählten dies. Als dies dem verheißenen Messias al-Islam vorgetragen wurde, sagte der verheißene Messias al-Islam, wie dem auch sei, die Jamaat muss Opfer erbringen und eine Grundschule errichten. Und dann wurde eine Grundschule errichtet und es wurde gedacht, dass unsere Jamaat ihren Höhepunkt erreicht hat und ein hohes Ziel erreicht hat. Aber unser Schwager Nawab Muhammad Ali Khan Sahib Marhum kam nach Qadian und er besaß einen Eifer, was Schulen angeht. Und er hat auch in Malid Kotla eine Schule errichtet gehabt. Er sagte, er möchte, dass diese Schule in eine Mittelstufe umgewandelt wird in Qadian. Und ich möchte dort meine Schule beenden in Malid Kotla und möchte hier die Stiftung gründen und so begann eine Mittelstufe in Qadian. Und als Nawab Muhammad Ali Khan Sahib und Hazrat Khalifatul Masih Awwal radhiyallahu anhu erzählt hat, Muslim Maud, noch mehr Eifer für Schulen zeigten, beschloss man eine Hochschule, also eine Oberstufe zu gründen. Und diese Highschool war erst nur scheinbar eine Highschool, weil die viele Lehrer gar nicht selbst geeignet waren zu unterrichten, aber jedenfalls wurde diese Schule geöffnet und die Jamaat hatte wenig finanzielle Mittel, aber es kam ein Tag, als die Regierung darauf bestand, dass man Schulen und Boards gründen soll und diese Boards wurden auch mit finanziellen Mitteln bezuschusst und während des Khilafat des ersten Kalifen wurde auch diese Schule gegründet und auch ein Boarding wurde gegründet und langsam wurde die Schule mit guten Lehrern ausgestattet und die Schülerzahl wuchs von 150 auf 800-900 Schüler und jetzt haben wir, sagte das Muslim Maud 1700 Schüler und über 1000 Schülerinnen und haben ungefähr 3000 Schüler, fast 3000 Schüler, die an dieser Schule lernen. Dann wurde die Madrasa Ahmadiyya gegründet, dann wurde das College gegründet und durch die Gnade von Allah, sagt also Muslim Maud durch meinen Aufruf gibt es immer mehr Schüler, die diese Schule besuchen und die Madrasa Ahmadiyya und das College werden auch 600-700 Schüler überragen und so werden wir 100 Gelehrte Muballighin bekommen jedes Jahr. Und das Muslim sagt, wenn wir nicht so viele Muballighin jedes Jahr bekommen, können wir in der Welt nicht richtig und vernünftig arbeiten. Das ist das Mindeste. Und Alhamdulillah, heute sind das Hunderte von Missionaren, die jährlich ausgebildet werden. Also Muslim sagt, im Jahre 1947 gründete ich das College und es war Zeit, dass unsere Jugend in unserer Hand sei. Und es gab eine Zeit, als unsere Mitglieder der Jamaat nur kleine Ämter besaßen und nur wenig gebildet waren und wir sehen die Geschichte der Jamaat. In der Tat gab es Menschen, die durch das College die Jamaat annahmen und wie durch einen Unfall sozusagen die Jamaat annahmen, aber es gab wenige solcher Würdenträger, die unsere Jamaat vorzuweisen hatte. Es gab einen Tajir, einen Händler, Abdurrahman aus Madrasa, aber auch er war nicht mehr wohlhabend, dann Sheikh Rahmatullah Sahib und es gab keine großen wohlhabenden Händler und Geschäftsmänner und Würdenträger in unserer Jamaat. Ein bisschen zu der Tatsache, als Khalifatul Masih Awwal zu mir sagte, schau mir
in den Koran und von Hadith lernt man, dass die Gesandten Gottes in ihrer Zeit nicht Würdenträger als Gläubige vorzuweisen haben. Und das ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des Verheißenen Messias, dass wir keine großen Würdenträger haben und dass unsere Jamaat keine großen Ämter vorzuweisen hat. Und für die damalige Zeit war das quasi ein großes Amt, war ein Lehrer. Und also Muslim sagt, schaut, wie heute große Würdenträger in den Gassen laufen und keiner schaut auf sie. Aber es gab eine Zeit, dass keine Würdenträger in unserer Jamaat waren. Und der erste Kalif sagte sogar, dass kein Würdenträger in unserer Jamaat ist und dass kein ESC und keine solchen Würdenträger waren vorhanden. Und unsere Jamaat war nicht in der Lage, diese aufzunehmen, sozusagen quasi. Heute sind durch die Gnade von Allah hunderte Schulen und Colleges der Jamaat in der ganzen Welt tätig. Und durch die Gnade von Allah gibt es große Spezialisten und Fachleute und Offiziere, die in unserer Jamaat vorhanden sind in verschiedenen Ländern. Es gibt Parlamentsmitglieder, die Ahmadis sind, die in ihrer Aufrichtigkeit auch sehr weit sind, nicht nur weltlich gesinnt sind, sondern in Afrika und in anderen Ländern gibt es verschiedene Minister, die Ahmadis sind das sind die Segnungen von Allah und das ist eine der Segnungen von Allah, wie Allah uns Fortschritte gibt. Die Segnungen und die Prüfungen, die Ahmadis erleiden, darüber sagt also Muslim Maud, es gab eine Zeit, als von allen 4 Seiten die Ahmadis geprüft wurden und die Maulvis gaben das Edikt heraus, dass die Ahmadis getötet werden sollten, dass ihre Frauen keinen Niqab besitzen und man sie überall verheiraten dürfte und man konnte ihre Eigentümer berauben, etc. Auch heute sehen wir dies, aber damals war die Jamaat sehr arm und die Maulvis hatten immer diese Vorgehensweise, heute wie damals, und damals war die Härte noch viel größer. Und also Muslim Maud sagt, diese Menschen von niederen Trieben haben dermaßen unverschämte Taten begangen und sogar, dass sie vermählte Frauen als ehelos betrachteten und sie mit anderen vermählten und sich mit ihnen ehelichten und die Ahmadis aus ihrem Handel rausgeworfen wurden, aus ihren Häusern rausgeworfen wurden. Ihre Eigentümer wurden zwangsläufig eingenommen. Viele Menschen konnten nichts anderes machen, als auszuwandern. Und Qadian war der Ort, zu dem sie auswandern konnten. Und die Kosten für die Gastfreundschaft wuchsen immer mehr. Und die Jamaat war damals in einer Anzahl von 1.000-2.000 Menschen und jeder von ihnen war Zielscheibe von Unrecht und von Gegnerschaft und diese 1.000-2.000 Menschen, alle von ihnen waren Zielscheibe von den Angriffen der Gegner und diese 1.000-2.000 Menschen waren alle jederzeit besorgt um ihr Leben, um ihre Häuser, um ihr Eigentum und waren immerzu verwickelt in diesen Dingen, in diesem Unrecht, das ihnen zugefügt wurde. Und trotzdem gaben sie Geld aus, um der Jamaat zu dienen und um gastfreundlich zu sein und um die Leute, die auswanderten, zu unterstützen. Das sollte man wissen, sagte so, dass es eine großartige Sache ist. Das ist keine Kleinigkeit. Und hunderte Menschen aßen von der Küche der Jamaat und viele arme Menschen mussten auch versorgt werden mit anderen Dingen. Und es gab viele Menschen, die nach Qadian auswanderten und es wurden Gästehäuser errichtet und jedes Haus in Qadian war ein Gästehaus und jedes Zimmer des verheißenen Messias al-Islam war ein Gästezimmer und viele Gäste waren dort untergebracht. Und eine Familie hatte ein Zimmer bekommen, die andere Familie ein anderes Zimmer und der eine lebte dort und der andere lebte dort. Jedes Haus und jedes Zimmer war mit Gästen befüllt und das war das
sprengte jegliche Kapazitäten und täglich gab es neue Verantwortungen und neue Prüfungen und jeder Abend brachte neue Prüfungen und neue Verantwortungen mit sich. Aber Alayhisallahu begafin abdahu war die Offenbarung des weißen Messias Islam, ist Gott nicht genügend für seinen Menschen und dieses Versprechen legte jegliche Prüfung beiseite und riss alle Prüfungen auf und diese Menschen, die uns Furcht lehren wollten, diese Wolken verwandelten sich in Segnungen und in einer schönen und mitreißenden Stimme. Und obwohl diese Härte vorhanden war, war man überzeugt davon, dass Gott für uns genügt und inshallah wir solche Zustände haben werden, wo es uns besser geht. Und auch heute, sagt Huzur Anwar Aziz, sehen wir in Pakistan und in einigen anderen Ländern diese Härte. Es gibt Härte, die zu ertragen ist. Pakistan vor allem in anderen Ländern etwas weniger. Und die Menschen, die Ahmadis haben, machen Härte und müssen Härte durchgehen. Aber jedenfalls kann man dies nicht vergleichen mit der damaligen Zeit und uns geht es finanziell besser und auch die anderen Organisationen und die anderen Segnungen, die wir sehen, sind weit verbreitet und in allen Ecken und Enden der Welt ist die Jamaat angekommen und man ist nicht zu einem Ort ausgewandert, sondern es gibt in allen Ländern der Welt Ahmadis, die ausgewandert sind und die finanziell sehr gut gestellt sind und gute Mittel besitzen. Und auch wenn Härten kommen, sehen wir diese Offenbarung und diese Stimme, Alayhisallahu begafin abdahu, wie diese uns unterstützt und uns wie eine Stütze dient. Und in allen Ecken und Enden der Welt gibt es die Küche des verheißenen Messias, die etabliert wurde. Allah hat uns niemals verlassen, noch wird er uns jemals verlassen, inshallah. Wenn wir uns mit ihm verbinden, auf jeden Fall müssen wir Opfer erbringen und Ahmadis sind immer bereit, diese zu erbringen, aber jedes Opfer, das erbracht wird, muss die Segnungen Gottes für uns aufmachen und neue Wege für uns aufmachen. Jedes Opfer gibt uns neue Wege auf und Gott ist nicht geizig in dem, was er gibt. Also Muslim Maud berichtet über ein Ereignis, wie Gott die Jamaat beschützt. Also Muslim Maud sagt, ein Beispiel für den Schutz durch Gott habe ich im Leben des verheißenen Messias Islam gesehen. Qamar Singh Sahib ist der Principal vom Law College Lahore. Sein Vater kam zum verheißenen Messias Islam und sein Vater hatte eine große Bindung zum verheißenen Messias Islam bis hin zu der Tatsache, dass der verheißene Messias Islam manchmal auch von ihm Geld sich ausleihte, wenn er des Geldes bedurfte für seine Arbeit. Und er war sehr aufrichtig und er schickte seinem Sohn ein Telegramm und sagte, dass er den verheißenen Messias Islam unterstützen sollte, auch gerichtlich unterstützen sollte. Und dieser Jugendliche hatte in seiner Aufrichtigkeit, als er und der verheißene Messias Islam in Sialkot waren und dort hausten, sah er viele Zeichen des verheißenen Messias Islam. Und eines dieser Zeichen war, dass eines Nachts der verheißene Messias in dem Zimmer in Sialkot schlief. Plötzlich wachte der verheißene Messias Islam auf und in seinem Herzen legte Gott die Nachricht, dass dieses Haus in Gefahr war. Der verheißene Messias Islam weckte alle Menschen und sagte, dass dieses Haus in Gefahr ist und wir sollten es nicht mehr betreten und rausgehen. Alle Menschen fragten, was denn los sei und sie schliefen wieder ein und sagten, sie machen sich umsonst Sorgen. Doch der verheißene Messias Islam empfand wieder diese Stimme und Furcht und weckte alle Menschen auf und sagte, wir sollen dieses Haus verlassen. Und die Menschen sagten, es ist nichts, es passiert nichts, das ist ein ganz normales Geräusch und das Holz macht solche Geräusche, das ist kein Grund zur Sorge und warum wecken sie uns auf? Der verheißene Messias Islam sagte wieder, sie sollen mir gehorchen und rausgehen. Und die Menschen gingen raus und der verheißene Messias Islam wusste, dass Gott ihn beschützen würde und nicht dieses Haus fallen würde, bis er das Haus nicht aus dem Haus gegangen war. Deswegen sagte der verheißene Messias Islam, geht als erstes raus, ich werde als letztes rausgehen. Alle Menschen gingen raus und als der verheißene Messias Islam draußen war, hatte er einen Schritt auf die Treppe getan, als die Decke hinunterstürzte.
Schaut, sagte der Muslim Maud, der verheißene Messias war kein Ingenieur, dass er dies sah, dass die Decke runterfallen würde. Solange der verheißene Messias Islam die Menschen weckte, blieb die Decke dort, und solange er nicht raus war aus dem Haus, blieb die Decke dort, aber sobald er aus dem Haus raus war, stürzte die Decke ein. Das zeigt, dass das niemals ein Zufall sein kann, sondern ein Beschützer schützte dieses Haus so lange, wie der verheißene Messias Islam dort hauste. Jener Mensch, den der Beschützer schützen wollte, und Al-Hafiz, also der Beschützer, ist ein Attribut Gottes und ist ein lebendiger Beweis für seine Existenz. Genauso gibt es verschiedene Zeichen, und das Muslimwort nennt noch ein Ereignis und sagt, dass der verheißene Messias Islam zu sagen pflegte, dass er einmal von Amritsar in der Kutsche reiste. Ein sehr korpulenter Hindu stieg ein, und er stieg als erster in die Kutsche ein und wollte es sich gemütlich machen und breitete seine Beine aus und nahm auch den Sitz weg, zu dem ich mich hinsetzen wollte. Und Muslim Islam sagte, dass ich nur wenig Platz hatte, um mich hinzusetzen, und die Sonne schien sehr stark, und so stark, dass man nicht mehr bei Bewusstsein sein konnte, und Gott beschützte mich so, dass er mir eine Wolke schickte, und diese Wolke beschützte unsere Kutsche so lange, wie ich in Betala ankam. Und der Hindu sah dies und sagte, sie scheinen ein großer Heiliger Gottes zu sein, dass Gott sie so von der Sonne beschützt. Schaut, wie Gott seine Menschen beschützt, dass der Mensch verwundert darüber ist, aber wichtig ist, dass man ein Diener Gottes ist, und ein solcher Mensch wird immer ein gutes Ende vorfinden. Ein Mensch, der nur mit weltlichen Blicken dies anschaut, sieht, dass der Mensch vielleicht nicht beschützt wird, aber letzten Endes wird er Ehre bekommen, und scheinbar in den Augen der Welt bekommt er keine Ehre, aber in den Augen Gottes ist er ein ehrenwerter Mensch und wird letzten Endes diese Ehre bekommen, und diese anderen Menschen werden diese Ehre nicht bekommen. Und wenn ein Mensch ein wahrer Diener Gottes wird, ihm dient und sein Diener wird, dann wird er seine Hilfe und seine Unterstützung erfahren, und Gott wird ihn von jeglichem Übel beschützen und befreien. Ein gewöhnlicher Pir ist etwas anderes als ein Gesandter Gottes, und über diesen Umstand und wie ein Heiliger und ein Gottesgesandter, wie er sich unterscheidet von solchen Pirs, darüber sagt Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, dass der verheißene Messias al-Islam Munshi Ahmad Jan Sahib, über Munshi Ahmad Jan Sahib aus Ludhiana sagt der verheißene Messias al-Islam, dass er sagt also Muslim Maud, dass dieser Munshi Ahmad Jan Sahib aus Ludhiana schon verstarb, bevor der verheißene Messias al-Islam seinen Anspruch erhob. Aber dieser Mensch hatte eine solche Weitsicht, dass er vor dem Anspruch des verheißenen Messias al-Islam bereits dem verheißenen Messias schrieb: Ham marizon ki hai tumhi pe nigah, tum masiha bano khuda ke liye. Wir kranke Menschen schauen auf dich, mögest du der Messias der Zeit sein. Munshi Ahmad Jan Sahib hatte seinen Kindern die Ermahnung gegeben, dass ich sterben werde, aber ihr sollt immer wissen, dass Mirza Sahib einen Anspruch erheben wird, und meine Ermahnung an euch ist, dass ihr Mirza Sahib anerkennen sollt. Ein solch heiliger Mensch war er. In seiner Jugend hatte er 12 Jahre lang für seinen Pir Landwirtschaft betrieben, und hatte er wie ein Tier gearbeitet und Mehl zermahlen, und 12 Jahre lang tat er dies, die Zermahlung des Mehles, wie ein Stier tat er dies, und dann wusste er, was Spiritualität bedeutet, und erst dann lehrte ihm sein Fakir und sein Pir ihm etwas über Spiritualität. Das ist der Unterschied zwischen einem Pir und einem Heiligen. Aber solche Menschen, die als Spirituelle galten damals, diese Pirs, die als spirituell galten, das war ihre
ihr Zustand, und so geizig waren sie, dass sie ihn 12 Jahre lang arbeiten ließen, und danach erzählten sie ihm etwas über Spiritualität. Doch der verheißene Messias al-Islam sagte nicht nur der ganzen Welt alles, was Spiritualität bedeutet, sondern um ein 1000-faches erzählte der verheißene Messias al-Islam den Menschen, was die anderen gar nicht wussten. Und er verbreitete solche Schätze in der Welt, aber wie in den Ahadith heißt und prophezeit wurde, die Welt gab diesen Schätzen keine Ehre und schenkte ihm keine Aufmerksamkeit. Aber spirituelle Menschen können niemals gleichkommen mit solchen Menschen, die Gott geschickt hat, und mit einem solchen Menschen, den Gott speziell für diese Aufgabe geschickt hat, als Gesandten, dass er die Welt reformieren soll und dass er die Welt an Spiritualität wachsen und erhöhen lassen soll und dass er die Welt Gott näher bringen soll. Und deswegen ist der verheißene Messias erschienen, und der verheißene Messias al-Islam sagt, dass jene Aufgabe, für die Gott mich gesandt hat, lautet, dass ich jene Entfernung, die zwischen Gott und dem Menschen vorhanden ist, beseitige, und dass ich Liebe und Aufrichtigkeit in dieser Beziehung zwischen Mensch und Gott schaffe. Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, die religiösen Wahrheiten, die die Welt vergessen hat und die sich dem Auge der Welt verborgen haben, diese werde ich wieder leuchten lassen, und die Spiritualität, die unter den Trieben und egoistischen Zwecken der Menschen steckt, die werde ich von diesen Trieben lösen und wieder hervorbringen. Und am meisten besteht meine Aufgabe dahin, dass ich jenes Licht, welches frei von jeglichem Götzendienst ist und welches verschwunden ist, dass ich dieses Licht wieder in dem Volk einpflanze. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir dem Sinn des Bets nachkommen und dass wir unsere Bindung mit Gott eingehen, dass wir die religiösen Wahrheiten erkennen und dass wir diesen befolgen und diese praktizieren, dass wir in unserer Spiritualität voranschreiten und dass wir das wahre Licht der Spiritualität Teil an dem Licht haben. Möge Gott auch der gesamten Welt die Kraft geben, dieses Licht zu erkennen, und möge er vor allem der muslimischen Gemeinschaft die Kraft geben, dies zu erkennen, und die Kraft geben, den verheißenen Messias und Imam Mahdi al-Islam und seinen Schmerz zu erkennen und das Bad zu machen und sich ihm anzuschließen. Nach den Gebeten werde ich 2 Namaz Janaza Raib verrichten. Zum einen von Noman Ahmed Anjum Sahib, Sohn von Chaudhry Maqsood Ahmed Sahib, Malir Rafayama Society Karachi. Noman Ahmed Sahib Anjum wurde in Karachi durch die Gegner der Ahmadis am 21. März 2015 abends um 7:45 in seinem Geschäft getötet. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Und so starb er den Märtyrertod und wurde zum Shahid. An jedem Tag abends um 7:45 war er in seinem Geschäft, als 2 bewaffnete Menschen das Geschäft betraten und auf ihn feuerten, und eine Kugel traf sein Herz. Sein Bruder Usman Ahmed Sahib wurde informiert, und man informierte die Notärzte, und Noman Sahib wurde auf dem Weg zum Krankenhaus, verstarb er und wurde zum Märtyrer. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In seiner Familie kam die Ahmadiyyat durch seinen Großvater Chaudhry Karimuddin Sahib, welcher im 2. Khilafat das Bait machte. Chaudhry Marhum Ahmed Sahibs Eltern waren bereits verstorben, als er ein Kind war, und Chaudhry Zahur Sahib ging nach Qadian und lernte dort und besuchte dort die Schule, und dort heiratete er Safia Sahiba, Tochter von Mubarak Ahmed Sahib, und nach der Gründung von Pakistan siedelte er in Sahiwal ließ er sich dort nieder, und Shahid Marhum wurde in Rabwa geboren, weil seine Eltern nach Rabwa auswanderten, und sein Großvater hatte von 1968 bis in Gujranwala gearbeitet, und dort lebte er. Im Jahre 1974, als in Gujranwala die Gegner große Aufstände machten, war es sein Großvater und sein Onkel und sein Puppa,
3 Shuhada, 3 Menschen, die starben in dieser Gegnerschaft, und in seiner Familie gab es bereits 3 Märtyrer. Und man siedelte nach Qadian, nach Karachi um. Und Noman Ahmed Anjem Sahib wurde am 26. Januar 1985 in Karachi geboren. Er war MBA und im Jahre 2008 hatte er ein Computer-Hardware-Business gestartet. Marhum war durch die Gnade von Allah Musi ein sehr aufrichtiger, frommer und Mensch mit hohen moralischen Werten, der immer liebevoll war, ein sehr aufrichtiger jugendlicher Mensch. Seine Bediensteten im Geschäft hatte er wie Brüder behandelt, und in seinem Computerinstitut arbeitete er, und für das Jamaat-Institut hatte er immer auch seine Computer zur Verfügung gestellt und spendete diese, und er wollte im Namen seines Großvaters ein Institut gründen, damit der Name seines Shahid-Großvaters immer lebendig bleibt, und deswegen hatte er ein Computerinstitut auch gegründet und auch verschiedene Computer gespendet. Er war ein sehr liebevoller Mensch, und die Nicht-Ahmadis sagten auch, dass er ein Engel war. In Rafai Am Society diente er als Guide Majlis und war einer, der immer den Glauben den Vorrang über die Welt gab und der Jamaat diente. Die Gegner hatten ihm verschiedene Warnungen gegeben, aber er sagte zu seinen kleinen Brüdern immer, dass sie aufpassen sollten. Doch selbst vor 6 Monaten war er auf dem Weg zu einer Geschäftsreise, als unbekannte Menschen ihn ausraubten und ihm auch sagten: Wir sind gekommen, um dich zu töten, aber da wir Geld bekommen haben, lassen wir dich frei. Der Shahid Marhum hat eine Mutter, einen Vater, Chaudhry Maqsood Ahmed Sahib, Safia Sadka Sahib Mutter, 2 Brüder, Zishan und Aslam, hinterlassen. Möge Allah die Ränge des Shahids erhöhen und seinen Verwandten und seinen Eltern Geduld geben. Muallim Silsila Khurram Muhammad Sahib sagt, dass er ein sehr liebevoller und sanftmütiger Mensch war, der die Menschen liebte und der Jamaat diente. Und er hatte dort mit viel Mühe das Institut gegründet. Er ging nach Nagar Parkar oft in Sindh, und als er dort ging und man sagte, dass er doch erschöpft sei und sich ausruhen soll, sagte er immer: Wir sind Arbeiter und Mujahid und wir sollen nicht als Menschen gelten, die erschöpft sind. Und er war immer bereit, der Jamaat zu dienen. Er war der Qaid Elaka. Mansur Sahib sagt: Ich kenne diesen Menschen, seitdem er 12 Jahre alt war, in der Atfalul Ahmadiyya. Und er war immer mit Eifer bemüht, in der Jamaat zu dienen. In den Wettbewerben war er immer mit Eifer dabei und hatte immer verschiedene Platzierungen. Oft hatte er die erste Platzierung immer in seinen Wettbewerben und war nicht zufrieden mit in einem 2. oder 3. Platz, sondern wollte immer den 1. Platz belegen und half seinem Vater im Geschäft. Aber seine Jamaat-Dienste stellte er immer in den Vordergrund, und es schien, als ob er seinem Haus und seiner privaten Angelegenheit nicht so viel Zeit geben würde, wie er der Jamaat gab. Und er hatte nicht wie andere Jugendliche immer seine Zeit verschwendet. Er war ein sehr demütiger Mensch. Er war auch ein Verwandter von Tommy Kalum Sahib, und Tommy Kalum Sahib sagt, dass in unserer Verwandtschaft, dass wir haben versucht, dass er Pakistan verlassen sollte, aber er wollte niemals Pakistan verlassen. Murabbi Silsila Brar Tahir Sahib sagt, dass er auch verwandt mit ihm war, und innerhalb der 20 Jahre hat er nie gesehen, dass er anderen Menschen mit Härte begegnete, sondern war ein sehr demütiger Mensch, ein liebevoller Mensch. In Kanada gibt es eine verwandte Cousine, die sagt, dass
man ihn aufforderte, Pakistan zu verlassen, doch er wollte immer dort bei seiner Mutter in Pakistan bleiben und versuchte immer, die Wünsche seiner Mutter zu erfüllen. Mashud Hassan Khalid Sahib Murabi Silsila sagt, dass er eines Tages mit dem Shahid Marhum saß und mit ihm redete, als dieser Shahid Marhum sagte: Wie glückselig sind die Menschen, die den Märtyrertod sterben. Wahrscheinlich war es dieser Wunsch, den Gott ihm erfüllte und diesen Rang ihm gewährte. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Das zweite Janaza ist von Ingenieur Farooq Ahmed Khan Sahib, Naib Amir, Jamaat Peshawar, Zila Peshawar. Farooq Ahmed Khan Sahib ist der Sohn von Mahbub Ahmed Khan Sahib gewesen. Er war auf dem Weg von Rabwa nach Peshawar von der Majlis-e-Shura, als es einen Unfall gab und in Chakwal auf der Straße fiel er vom Auto nach diesem Unfall, als der Reifen platzte, und die Highway-Polizei führte ihn ins Krankenhaus, aber er konnte nicht gerettet werden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Farooq Sahibs Familie kam die Ahmadiyya durch seinen Großvater. Zur Zeit von Hazrat Khalif Masih Awwal machte er das Bait, aber im Khilafat Thaniya, im zweiten Kalifat, ging die Familie zu den Ghair Mubayin, zu den Lahoris über, und später machte Farooq Khan Sahib im Jahre 1989 das Bait, das Khilafat, und kam in die Jamaat Ahmadiyya Mubayin, und auch seine Brüder machten das Bait. Im Jahre 1954 wurde er geboren und lernte das Ingenieurwesen und arbeitete für die Regierung. Im Jahre 1985 heiratete er. Er war ein sehr frommer Mensch und er war Sekretär Islah Irshad in Peshawar. Er war Musi. Möge Allah ihm vergeben und gnädig mit ihm sein, und auch seine Familie, seine Frau, 2 Söhne, 25 Jahre und 17 Jahre, und eine Tochter, die er hinterlassen hat. Möge Allah allen Standhaftigkeit und Geduld schenken. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.